Willkommen zu Watch Dogs. Und jetzt nehme ich euch mit einmal auf die Reise zum Spezialauftrag. Hast du Spezialauftrag? Ja, es hat. Wow. Es hat Spezialauftrag. Warte jetzt ganz kurz, einen kleinen Cut machen. Bis gleich. Und wir kommen zurück. Und los geht's. Oh, ja, okay. Praktisch. Ach, stimmt, ich war schon, was ich als nächstes mit euch spiele, aber das in einer neuen Folge dann. So, und da, ja genau, exklusiver Auftrag, nicht? Ich weiß selbst nicht, was das Symbol bedeutet, deswegen. Ja. Wir haben dich beobachtet und wir haben ähnliche Interessen. Also, wir machen dir einen Vorschlag. Der gesichtslose multinationale Konzern Omeni und sein mit goldenem Fallschirm versehener Chef müssen ihre Lektion lernen. Es wird nicht leicht, aber es wird sich lohnen. Den kenne ich aus dem Fernsehen. Hab gleich umgeschaltet. Zusammen können wir ihn entmachten. Aber wir brauchen Zugang zu Omenis System. Wir müssen auf die Daten zugreifen. Wir wissen, wo du anfangen kannst. Sobald du die Daten hast, schicken wir dir einen Upload-Punkt. Okay, das habe ich bis jetzt noch nie gemacht, aber wird schon cool werden. Hoffe ich. Hacken. Die Frage ist jetzt nur. Ja. Ah, da ist ein Minigame. Wie komme ich da ran? Na, anscheinend so. Das ist gerade mal da. Ja. So. Das wird jetzt da helfen. Da werde ich sicher versagen, werde. Okay, dann. So. Ja, das müsste dann noch von da kommen, aber das müsste jetzt von da kommen. Hä? Das heißt, es kann auch von da unten kommen. So. Das so. Das ist jetzt ein bisschen kacke, weil. So geht's auch, oder? Dann ist da. So, jetzt mit der Seite jetzt dann. Leg los, aber wir haben nicht viel Zeit. Er wird zu seinem Büro gehen. Hol dir die Codes, wir treffen uns später. Klingt, als wären die Daten in Bewegung. Ich muss mich beeilen.
Okay, es ist Ziel wird lokalisiert. Also ist es wahrscheinlich wieder sowas wie Konvoi, Verbrecherkonvoi, nur herunterladen, okay. Das ist wieder das, wo man da muss man, Entschuldigung, da muss man längere Zeit in der Nähe bleiben von dem Fahrzeug, oder dann lädt er das herunter. Musik ist spannend. Ich markiere es einmal, damit ich das Ziel sehe, also wie ich fahren muss. Und. Okay, das ist mir auch noch nie passiert. Wunderschön, nur für euch. Willkommen zurück, sorry, ich muss kurz sprechen. Boah, Alter. Oh. Doch, das Ding hat mir irgendwie besser. Boah, also es ist doch in Bewegung, okay. So. Boah, okay, da muss ich näher dran bleiben als bei den anderen Autos. Er gibt voll Gas. Darf ich ihn? Wie nicht rammen? Okay, anscheinend ist er nicht so einer, der mich entdeckt, also. Ja, ich darf ihn rammen. Entschuldigung. Okay, verletzt, ich dachte noch. Fahr ihn rein, los! Unterstützung ist da. Okay, anschauen. Schalte ihn aus! Fahr weiter. Wir haben die Sau! Geil. So. Wir haben ihn von der Straße! War das eine Bombe? Sieh in dieser Richtung nach! So, okay, jetzt haben wir ihn ja gleich. Auf einer Grafik, der finde ich voll. Also richtig schön gemacht. Das Spiel ist richtig hübsch. So, allein da jetzt hinten vom Auto. Lichter und so. Ich freue mich schon auf den zweiten Teil. Den werde ich jetzt playen. Komm schon. Ist gleich fertig. So, ausschalten. Okay, jetzt hab ich. Okay, dann muss man entkommen. Oh yeah. Das war kacke, aber der eine war schön. Ich hab 4, kann ich irgendwas upgraden. Was ist eigentlich da dann? Zusammenschlüssen. Okay, verstecken, ja. Ich habe schon fast alles abgegradet. Pass auf!
diese Zeitlupe. Ach, leck mich! Fahr weiter! Jetzt muss man es uploaden, okay. Wart. Das Auto ist gut. Nur jetzt ist es halt schon sehr zerstört. U-Bahn. Ja, ich habe die U-Bahn gestoppt. So. Gibt's jetzt schon mal. Wow. Oh mein Gott, wie es den wegfetzt hat. So. Oh. Vater, der fahrt doch nicht, oder? Ist es auch? Ja, Mission beendet, okay. Gut gemacht. Diese Codes sind nur ein Teil des Sicherheitszugangs. Entschuldige das Theater, aber man kann nie vorsichtig genug sein. Das nächste Paket wartet auf dich, wenn du bereit bist. Aber das, ja okay, das war's mal für die Mission. Ja okay, da ich jetzt nicht einen Timer gestellt habe, weiß nicht ob... Na, das kann noch nicht lang gewesen sein. Was könnten wir noch machen? Cash Run ist nicht so mein Favorit. Könnten. Was können wir machen? Okay, ich würde dann sagen, hier mache ich gerade noch bis gleich, wenn wir etwas ja noch machen. Also noch ein Minispiel, so bis gleich. Ciao. Und willkommen zurück und ich würde sagen, wir spielen eine Runde NVCN. Spiel fortsetzen natürlich. So. Da ist das Viel. Ich hätte dem zu viel Marihuana drauf, Marihuana-Farbe. So. Sonst.
Keine Ahnung. Ja, das können wir eigentlich machen. Da würde ich sagen, das war's dann mit der Folge und den nächsten Folge sehe ich einen digitalen Trip und Ob der krank ist? ciao. Warte jetzt. Ciao.